Ну, вот, что получилось. So, jetzt gehen wir beide nach oben. Ja? Hast du deine Soll ich Spatzen? mit? Ja. Aber wo ist das Kleine, diese Säule? Komm. Diese Säule. Komm. Hier, ты же ее туда положил. Ey, ich will als erstes. Dann geh. Was bricht aus? Hier kannst du anfangen. Diese Wand. Diese Wand kannst du. Achso, muss noch umgehen. Weißt du, das ist Wasser. Wasser. Dann soll die aber sein. Jetzt kannst du anfangen. Meine Tiere.
Warte, ich helfe dir gleich. Warte. Ich mache gleich noch eine ab. Nein. Warte, ich dir покажу, und dann geht das gleich. Okay? Das ist immer schwierig am Anfang. Und dann geht es gleich. Видишь, они сами подходят.